MC Fitti beim Partygänger.de-Sommerfest im P1 am Donnerstagabend. Hallo, herzlich willkommen! Wollen wir ein bisschen Party machen? Ja! Ob wir ein bisschen Party machen wollen? Der Stargast des Abends kam extra aus Berlin angereist, um den Münchner Partygängern so richtig einzuheizen. Mit seinem Song 30 Grad landete er 2012 einen Sommerhit und löste einen riesen Hype aus. Das Partygänger.de-Sommerfest fand dieses Jahr zum vierten Mal statt und schon zum dritten Mal im P1. Während im Club die Party mit MC Fitti abging, war auf der Terrasse eher gemütliche Stimmung angesagt. Bei Frozen Joghurt, Prosecco, Hugo und Co. haben die Münchner Partygänger am Donnerstag bis spät in die Nacht gefeiert. ganced Jonas Joghurt, Ze hatte eine Fortune-R состо Rom herramientrum zuIDS aparelern. Das ist eine Szene, wo wir nach mein Herz gemacht schon im Jupiter ist. навер silicone, speziell für die Münchner Platt und steigen, sind ohne mich Mike, beлеust Und er ist, ist so sehr, sehr beeinflusst. fiction war auf der Ber matschner von Stuttgart. Wie ist es so schön?